Ja, welcome back zu Let's Play Minecraft. Mittlerweile Part 5. Ihr seht, da hinten ist ein Skelett. Beim Laden ist da irgendwie einfach so erschienen. Darum sage ich auch immer, Höhlen voll ausleuchten, sonst können da üble Überraschungen kommen. Solche, die dann tss machen und dann zumal liegt man im Boden. Ich werde jetzt probieren, das Ding bekämpfen. Ja, also ja, ich probier's. Es hat sich gerade selber getötet. Gut. Dann ist das ja erledigt und wir leuchten da. Oh mein Gott, oh mein Gott. Oh, was willst du? Was willst du? Oh mein Gott. Es laggt im Moment ein bisschen. Ah, Hilfe. Puh. Wir sollten jetzt auf jeden Fall etwas essen. Rasch. Wir hätten es jetzt doch sollen bröteln, aber ah, da kommt man ja schnell an. Wenn man es brötelt, tut es doppelt so viel Leben wiederherstellen. Okay, anscheinend ist das eine gefährliche Höhle. Dann begeben wir uns mal ein bisschen dahinter. Lieber von außen annähern als gerade ins Getümmel. Ist da unten jemand? Nö, da ist niemand. Ich würde vielleicht jetzt dann auch anfangen mit Hintergrundmusik. Weiß noch nicht. Eisen, Eisen. Skelett. Oh, ein Zombie, zwei Zombie. Dort hinten ist noch ein dritter. Lol. Okay. Tut's noch mehr? Oh, und dort wird es schon wieder angegaffen. Dort. Und dort hinten kommt ein Zombie. Cool. Schauen wir mal, ob wir das abbauen können. Gut, das geht. Nein, ich will euch gar nicht sehen. Ich will euch gar nicht sehen. Ihr müsst mir nicht rufen. Da ist das. Ich brauche eure Nähe nicht. So, noch ein bisschen Kohle. Oh, dort oben hat es ja auch noch. Boah, jetzt habe ich gemeint, dort oben ist eine Spinne. Oh mein Gott. Wow, das ist ja ein Eisenparadies da. Gut, ich glaube, ich baue lieber mal da erst ab. Man sollte ja nicht zu übermütig sein. Jo, easy, easy, easy. Easy, easy, easy. Oh, fuck. Okay. Ja, das auch mal. Oh mein Gott, das tönt, als wäre etwas neben mir. Ja. Oh, fuck, man. Oh mein Gott. Okay, da machen wir jetzt. Nein, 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 nein. Oh, fuck. Herzinfarkt. Gut, ich glaube. Aber im nächsten, wo uns angreift, sollten wir uns, glaube ich, verpissen. Weil. Ja, essen und so und. Ja. Wow, was spackt jetzt wieder so? So. Ja, mein PC ist nicht so für Let's Play geschaffen, aber ich mache einfach. Vielleicht hat ja jemand Freude. Alles ist möglich. So, jetzt da noch mehr. Nö, hat's nicht. Gut. Da hat's noch ein bisschen. Wow, so viel Eisen. Mein Gott. Sieht man auch nicht viel. Naja, okay, viel. Ich nehm's zurück. Da ist Kohle. Sonst nichts. Ja, Kohle. Brauche da mal wieder Kohle. Wenn wir schon grad da sind. Dann bauen wir da grad auch ab. Ja, ich glaube, heute gibt es mal eine bisschen längere Folge. So 20 Minuten. Weil anscheinend darf ich jetzt auch Videos, die länger als 15 Minuten sind, uploaden. Weil ich so eine nette Breitbandverbindung habe. So schön schnell. Hat sich YouTube entschieden. Finde ich gut. Finde ich gut. Da tun wir noch ein bisschen Stein abbauen. Stein kann man immer brauchen. Und wir haben nicht wirklich viel von dem. Also normalerweise wird man die fast nicht mehr los, aber wir haben wirklich nicht viel von denen. So. Fail. Okay. So. Ist da jemand? Nee, da ist... Oh mein Gott! Oh mein Gott! Und da kommt einfach so ein Skelett. So, komm da hoch. Komm, komm, komm. Du Pisser. Und dort hinten ist noch ein Creeper. Oh, da gefällt mir überhaupt nicht. Und darum bauen wir uns jetzt da durch. Ich will nämlich möglichst nicht sterben. Das sollte man ja irgendwann wieder rauskommen dort. Dann kommt der Riese P. Oh mein Gott. Ist er da gerade? Ja, dort ist er gerade. Cool. Aber ich glaube, wir können da vorbeihuschen. Ha! Austrickst. Haha. So. Ausleuchten, schnell. Schnell. Nicht, dass da noch eine schöne Überraschung auf uns zukommt. So, das wird lange. Dann holen wir uns die Kohle noch. Da. Creeper. Ja, so sehen Creeper aus dort. Ja, er verpisst sich. Gut, das finde ich gut. Wenn sie sich selber entschließen, zum sich verpissen. Nein, nein, du musst nicht kommen. Du musst nicht kommen. Ah, dort hat es einen Graben. Sehr schön. Okay, riskant. Nee, er wird nicht Verstecke spielen. Gut. Mehr verpissen uns jetzt. Wenn da hinter... Nein, da ist nichts. Okay. Ich glaube, da jetzt auch noch ein bisschen wenig Licht. Da unten sowieso. Dort unten hocken sie alle. Ja, dort runter gehen wir dann auch nochmal. Irgendwann. Aber zuerst holen wir uns noch Kohle da. Und dann saven wir auch mal kurz. Wenn wir schon grad dabei sind. Los, mach. Oh, das dauert immer so lang bei Let's Plays. Komm, mach, mach. Geht doch. Gut. Sicher ist sicher. Vielleicht können wir uns nämlich mit einem wagemutigen Handgriff namens Alt F4 das Leben retten. Also ja, das Leben von unseren Gegenständen. Oh mein Gott. Ein Zombie. Was willst du, hä? Was willst denn du? Willst du brennen? Ja komm. Oh Mann, ich Idiot. Gut, das war peinlich gewesen. Komm da rauf. Hä? Gut. Komm da, komm, genau. La, verbrenn, verbrenn. Da, Mann. Da. Anti-Zombie, Mann. Haha, tot ist er. Gut, raus da, raus. Dort hat es noch viel, viel Kohle, aber im Moment habe ich keine Lust. Wir sollten ja auch mal wieder raus aus dieser Höhle. Was man überhaupt noch rausfindet. Ja, da sind wir hergekommen. Ist ja echt überall so riesige Höhlen. Du, jetzt haben wir Kohle. Ah, die holen wir jetzt uns kurz. Wenn wir noch Licht dran. Es tönt, als würde jemand draussen rumlaufen. So. Ja. Momentan, damit ich weiß, wie viel das ich aufgenommen habe, benutze ich ein Programm von mir. Das heißt Let's Play Timer. So ein kleiner Timer, da kann man auf Start, Stopp, wie lang das es Let's Play soll sein, einstellen. Dann wird einem die Zeit angezeigt und es fängt an blinken, sobald man die Zeit überschritten hat. Oder wenn man kurz davor ist. Oh, fuck, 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 fuck. Oh mein Gott! Eben, so Sachen, die sind. Oh mein Gott. Ist jetzt aber oder nicht? Oh mein Gott. Gut. Oh. Fuck. Er hat sich gerade wollen. Oh mein Gott. So ein Asshole. Okay. Er hat sich ganz langsam aufgebläht. Das sieht man auch nicht jeden Tag. Und es ist Nacht, na toll. Und dort hüpfen die Schäfli rum. Und ich höre einen Zombie. Gut, dann saven wir nochmal an dieser Stelle.